Büssi zappt in, das ist keine Live-Sendung. Das heisst, wenn ich ein Seich erzähle, kann ich es rausschneiden und ihr kommt es nie mit über. Das Privileg haben nicht alle. Darum appellieren wir an das, dass man so eine sehr zurückhaltende Linie fährt bei der Auslegung von dem Gesetz, dass man zurückhaltend ist, dass man oh, kann man das irgendwie cutten? Das kann man nicht cutten. Das kann man nicht. Aber It was at this moment he knew. He fucked up. Ja, kommen die. Ich habe da gerade noch ein kleines Schmankerl, das ich euch zeigen will. Müsst ihr euch hier umtrüllen, genau. Und zwar da hinten hat es so einen Kasten. Von dem wunderschönen Schrank zu einer wunderschön beschränkten Sendung. Die erste Herausforderung wartet aber heute schon auf euch. Denn die Designer für das Shooting seid ihr selbst! Okay. Und das kommt dann dabei raus, wenn die Girls ihre Outfits selber designen. Oh Gott, was macht ihr denn da für Sachen? Ihr seid so crazy! Ich finde es manchmal schon sehr grenzwertig, also was da läuft. Also manche Leute übertreiben da schon ziemlich arg. Spiritualität wird bei Charlotte groß geschrieben. Und zu meiner Linken eben das ganz typische Kartendeck. Das sind die blauen Eulen. Herzlich willkommen zu Mike Shiva. Freut mich, sind Sie dabei. Die Spiritualität kann mir in der Mode helfen, dass ich durch meine Schwingungen und die Intuitionen, die ich erhalte, Also da übernehme ich dann keine Verantwortung. In der Lage bin, mich ganz und gar auf einen Stil einzulassen Das ist auch wichtig im Leben. Und diesen dann mit echtem, wahrhaftigem Leben zu füllen. Rund um die Uhr sind wir für Sie da. Auf 3 Plus ist diese Woche wieder gesungen worden bei The Voice of Switzerland. Wobei man ja muss sagen, dass uns Musik ja eigentlich egal ist. Die Musik bei Voice of Switzerland ist für Zeppin nur zweitrangig. Die Büezerbuebe sind das wahre Highlight. 079 hat sie gesehen, du weisst immer noch nichts, hat sie gesehen, immer Tschüss, hat sie gesehen, ja. Und ich frage sie, ob ich ihre Tüte. Woher kommst du? Ich bin seit 11 Jahren in der Schweiz. Ich komme aus Venezuela. Venezuela. Ja. Venezuela. Federer, Nadal. Venezuela. Nadal. Venezuela. Die Büezerbuebe werden sogar auch von den Kandidaten gedisst. Der Noah sieht einfach gescheiter aus als wir zwei Doppel. Jetzt müssen Wir ziehen morgen auch eine Brille an, gar kein Problem. Nein, wirklich. Ja, mal schnell schauen. Ja, ihr seht beide gescheit aus auf eine andere Art. Nonstop eingerichtet worden, so richtig penetrant im Radio. Dass ich halt jetzt zu fest penetriert worden bin mit der Originalversion. Er fühlt sich penetriert. Er fühlt sich penetriert. Yes, Dieser Lokführer ist ein wahres Unikat. Ich bin kein typischer Schweizer. Irgendetwas zwischen typisch schweizerischer Vernunft und absoluter unbändiger Lebenslust. Ja, wahrscheinlich nicht, behaupte ich jetzt einfach mal. Irgendetwas zwischen denen dort. Komm, wir bringen die raus. Ich bin kein typischer Schweizer. Irgendetwas zwischen typisch schweizerischer Vernunft und absoluter unbändiger Lebenslust. Oberaffen, geil. #real. Falls ihr euch gerade gefragt habt, was ist jetzt das am Schluss für eine gewesen, das ist eine Bewohnerin von der neuen Staffel Big Brother. Ja, das gibt's immer noch. Big Brother, die Originalversion ist zurück. Und 2020 werden Möchtegern-Influencer die Trash-Stars von morgen sein. Was glaubst du, wie wirst du dich durchsetzen gegenüber den anderen und vielleicht auch den Älteren? Ja, ich denke, ich kann mich ganz gut durchsetzen, da ich mich gut durchsetzen kann. Nur wenn man hübsch ist, heißt es nicht, dass man doof ist. Man kann auch beides sein. Ja, das ist alles, was ich kann. In der Tat. Das stimmt natürlich nicht. Themawechsel, auch diese Woche ist wieder geflirtet worden. Wo? Bei First Dates. An Nina Lotte. Nina Lotte und Tico. Tico. Tico, Jetzt genau. fehlt noch der dritte. Ja, und das ist hier einfach nur so Wikinger, dass man oben von der Ostsee kommt, so ein bisschen mit dem Boot. Und Okay. In anderen Worten, Das sieht aus wie hingekackt und hingeschissen. Die Arbeit in einem Stahlwerk ist für einen Mann wie ihn gar nicht so einfach. Aber im Sommer ist es sau schwierig für mich, das zu schaffen. Ehrlich? Ja. Wir haben die junge Prole da. Und dann rennen sie oberkörperfrei und die sind ja alle durchtrainiert. Achtung, hier kommt was Heißes von hinten. Sabba, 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 sabba. Ich bin sehr spontan, das bedeutet also, wenn ich abends aufstehe und will ins McDonald's und brauche einen Burger, dann soll der Partner das auch schon verstehen, ne? Oder wenn ich Gelüste hab, ne? Oder wenn ich zum Beispiel sage, wir machen jetzt einen Kurztrip nach Barcelona, dann ist das auch morgen. Barcelona, Barcelona. Ach, man muss sie einfach lieben, die Deutschen, oder? Sie kommen sprachlich relativ schnell mal ans Ende. Unsere Sendung jetzt dann übrigens auch gerade. Was müssen wir noch machen? Jetzt noch das letzte Bild aufhängen und fertig ist die Hoteldeko. Bilder sind jetzt eigentlich auch alle da oben, hä? Oder fast alle? Nein, alle. Titel bringt wieder. Das ist ein Debakel. Scheißdreck. Oh. Brauchen wir gar nicht reden darüber. Ja, es ist zum Davonlaufen. Zurück. Halt, stopp! Das muss energischer kommen. Halt, stopp!